Ja, grüß euch, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen. Ja, ich befinde mich jetzt gerade auf der Insel Malta, besser gesagt auf einem Hotelbalkon von Malta. Und dies Malta ist wunderschön, hat steinalte Stadtmauern, steinalte Seemauern. Was noch, was erwähnenswert ist, ja, uralte Kanonen, uralte U-Boote und man höre und staune, es gibt noch immer Zwergelefanten und Zwergkrokodile auf dieser, na, sehr abenteuerlichen Insel. Den weltberühmten Malteser Falke hab ich noch nicht gesehen, aber sehr viele Touristen in Ritterrüstungen. Ja, ja. Und die verteidigen mit Schwerter und Lanzen diese heiß begehrte Mittelmeerinsel. Kämpfen auf Gedeih und Verderb gegen die sizilianische Mafia und gegen die libysche Armee, weil die NATO ist in den Arsch gegangen. Ich war ja auch gern ein Malteser Ritter worden, aber mir hat keine Ritterrüstung gefallen. Außerdem ist schon längst der Fasching vorbei. So, und jetzt steh ich halt da auf dem Balkon, ne, als Kriegsverweigerer. Ne. Da hinten seht's die offene See, ne. Das ist die tosende See von Malta. Riesengroße Wellen. Eine Brandungsgischt jagt die andere. Jetzt hab ich grad kein Bier bei der Hand. Das Malta Bierle schmeckt super und ich freu mich schon heute auf den Abend. Da schmaus ich in einem feinen Hafenrestaurant das Malta Nationalgericht, gekochtes Kaninchen in Pfeffersoße. Ah, super Papi. Danke, dass ihr mir zugehört habt, ja, und mir auch zugeschaut habt. So, ich zeig euch ein bissel noch das Meer, weil das ist sicher interessanter, als andauernd mein Strubelbäder-Blutzer anzuschauen. Herrlich, dieser Ausblick, ne? Ja.